hier was Feuer gefangen? Oder ist explodiert? Stinkt ordentlich. Dann gehen wir mal der Spur hinterher. Er ist geflohen und hat sich dann hingeworfen, um die Flammen zu löschen. Vergebens. Der Geruch nach Verbranntem wird schwächer. Vielleicht konnte eine andere, glücklichere Seele fliehen. Das Wams ist versenkt. Er hat sich rausgewunden, das Wams weggeworfen und ist weitergerannt. Okay. Einer verbrannt dann hier in der Tür. Da ist jemand drin. Vielleicht ist niemand mehr drin, wo doch... Ich weiß, dass jemand da drin ist. Ich kann das Atmen laut genug hören. Aufmachen. Wir wollen nichts Böses. Sie sind noch da? Wer bist du? Wer sind sie? Hör zu, ich bin ein Hexer. Ich bin hier, um dir zu helfen. Aber dazu musst du mir erst ein paar Fragen beantworten. Okay. Du hast sie erwähnt. Wen hast du gemeint? Diese... Ich weiß nicht, was sie waren. Geister? Es ging alles so schnell. Wir stellten eine Szene nach. Divetav, wie er Tribut zollt. Da gab es einen Blitz. Ich war geblendet und hörte Schreie, aber ich sah nichts. Plötzlich merkte ich, dass meine Kleider brannten. Ich lief, warf meinen Wams weg, sprang hier rein und schloss die Tür hinter mir ab. Jemand hämmerte an die Tür. Ich dachte, sie würde aufgebrochen und es wäre aus mit mir. Aber dann wurde es ruhig. Wer bist du? Wer genau bist du? Durand Fauché Plamondon des Souverain, Herr dieser Länder und Vorsitzender des Freundeskreises der Geschichte von Toussaint. Wir treffen uns jedes Jahr hier, um den Jahrestag des Elfentributs zu feiern. Aber sowas ist noch nie passiert. Okay. Beim Nachstellen einer Szene aus der Vergangenheit habt ihr aus Versehen einen Geist beschworen. Ein Korgozorn oder einen Zug vielleicht. Und jetzt? Das Beste daran? Ihr müsst das natürlich nochmal machen. Bist du von Sinn? Damit uns dieses Ding dann doch noch umbringt? Nein, ich will niemanden tot sehen. Darum muss ich meine Arbeit machen. Das Ding, was immer es ist, nochmal beschwören und ihm den Garaus machen. Durand, kann ich die Huldigung alleine nochmal nachstellen? Es geht um einen großen Augenblick. Die Unterwerfung von Toussaints letzten Elfenkönig. Du brauchst mindestens 3 Personen. Verdammt. Ich will euch nicht in Gefahr bringen. Verdammt, ich kann euch nicht in Gefahr bringen. Meister, wenn du die Wahrheit sagst, dann war ich der Grund für dieses Massaker. Nicht mit Absicht, aber dennoch. Ich bin moralisch verpflichtet, dir zu helfen. Die Götter mögen uns gewogen sein. Ich helfe dir auch. Gehen wir an die Arbeit. Zuerst räumen wir die Leichen weg. Keine Eile. Vor heute Abend fangen wir nicht mit der Szene an. Solche Sachen funktionieren bei Nacht viel besser. Noch eine letzte Sache. Meine Bezahlung. Ich arbeite nicht umsonst, weißt du? Verstanden. Kümmere dich nur um die Gefahr. Dann werde ich mich großzügig zeigen. Sehr großzügig. Okay. Ich stehe, vielmehr sitze, für König Ludovic auf dem Elfenthron. Und du, Hexer, spielst den Herrscher der Enseide. Wir müssen die Kostüme anziehen. Alles muss stimmen. Der Elfenkönig Divetav empfing Ludovic im eigenen Palast und setzte ihn auf den eigenen Thron, inmitten eines Meeres von Fackeln. Sind da alle Fackeln an?
Okay. Den noch. Yep. So, und den letzten. Dann legte Dievetaft einen Laib Bünnen, Elfenbrot nieder und gewährte den Menschen die Herrschaft über das fruchtbare Land. Elfenwein nehmen, Elfenbrot. Opfer platzieren. Dann füllte Dievetaft die verzierten Zeremonienschalen mit Gwinuet, Elfenwein, dem süßesten Blut des Landes, das man ihm entrissen hatte. Und endlich übergab der Elfenkönig Schwert und Schild und damit den Befehl über seine Armee an die Menschen. Und wo ist das Schwert? Da. Rüstung, alles. Stör mich nicht. Größte Sache, okay. Inventar. Wo ist das? Bei Questgegenständen wahrscheinlich. Und Schild. König zog stolz und aufrecht die Klinge, fiel auf die Knie und erkannte so seine endgültige Niederlage an. Wie kniet man? Hey! Was der alles verlangt? Ich weiß ja gar nicht, wie man kniet hier. Ah, doch. Schleißen wahrscheinlich. Okay, lass mich doch. Wechseln Sie eine Spenden. Stör mich nicht. Hallo? Wie kniet man? Ja, knien. Wie geht das? Optionen. Steuerung. Da, okay. Das ist stecken. Umschauen, drücken, Quest sehen. Bewegung, zweimal drücken. Ja, aber hier steht nicht Spiegel. Hexensinne. Bewegung. Tauchen. Warte. Aha. Kampf. Reiten. Okay, aber da steht nichts von Bücken da. Spiel tauschen, Kampf, reiten,
Hier gibt es aber sicherlich das Springen, Steuerung, Springen, interagieren, umschalten, schneller, stärker. Das heißt wirken, ausweichen, rollen. Absteigen, anhalten, auftauchen, tauchen. Gut, ja, ja. Was ist da? Quest. Aber hier steht nichts. Hier steht aber nichts von Springen gehen, umschalten, rechts. Aha. Okay, steht aber nichts. Ah, okay. Sprach Ludovic. Okay. Ich akzeptiere eure Gefolgschaft und kehre in einem Jahr zurück, um... Ah, seht nur! Die Statuen! Unglaublich! Ihr Götter! Mutter! Wow, ja, Jungs, ja. Okay. Alter. Okay, das war nix. Okay. Okay, das war ein Bauch mit X, das war aber nichts, ne? Komm schon. Dann machen wir das nochmal. Komm schon. Komm schon. Die Blitze, ne? Okay, warte, so. Hallo. Alter, hör auf mal. Ja, was soll ich da machen? Alter. Okay, puh. Okay, das ist so mal besser. Okay. So. Okay. Alter, das war ja grad gar nichts, ne? Statuen sind zum Leben erwacht. Durch welches Hexenwerk? Weiß ich nicht. Ich töte Monster und belebe selten welche wieder. Vielleicht weiß ich, was passiert ist. Diese Statuen standen mal im Palast des Divetav. Ich habe sie vorigen Monat erworben, weil... Vielleicht sollte ich von vorne anfangen. Ja, fangen wir an. Divetav war den Menschen tributpflichtig. Er hat jedes Jahr solche Statuen hergestellt. Bis er 782 im Anderling-Massaker am Fuße der Gorgo getötet wurde. Und das war ein Glück, denn Divetav hatte Ludovics Untergang geplant. Es waren keine Statuen, die er geschaffen hatte, sondern getarnte Golems, die durch Worte der Anbetung erweckt werden sollten und die den König und seine Leibwache in buntes Konfetti zerpflückt hätten. Typisch. Bei jedem Verrat sind Elfen im Spiel. Die Menschen sind nicht viel Ihr besser. seid nicht besser. Die Elfen haben nur ihr Gebiet verteidigt. Und ihr Menschen wart damit nicht zufrieden. Ihr musstet sie auch noch umbringen. Jeden Einzelnen. Ihr? Was soll das heißen? Du bist doch auch ein Mensch. Ja, in gewisser Weise. Aber manchmal schäme ich mich, das zuzugeben. Deine Worte sind falsch, Hexer. Aber du sollst nicht mit leeren Händen gehen. Nimm dies, deine Belohnung. Leb wohl.
Ja. Apropos Schwert. Ist das besser? Schlechter? Ja, dann halten wir das an, ne? Dann halten wir das Feld an, das ist besser als meins. Das Schild ist weg, okay. Zack. Okay. Scheiß Meinzen. Da. Dann laufen wir weiter dahin, wo wir an sich hin wollten. Ja. So, Nebeling, nein, komm. Ich leg mich mit euch nicht an. So. Ach du Scheiße, hier sind so viele Tiere gerade. Okay, Duck, tot. Okay. Komm schon. Dankeschön. Ja, ich bin aber schon da. Ja. Na, hör auf mich vibrieren, bitteschön. Dankeschön. Seltsam. Mir ist, als würden die Löffel einen Rhythmus trommeln. Eine Botschaft an dich. Gehen wir ganz gemütlich hoch. Laufen wir ein bisschen, gehen wir ganz gemütlich hoch. Niemand soll mit dir an der Tafel sitzen. Kein Löffel soll dich sättigen. Nie wieder sollst du in den Spiegel zu blicken wagen. Klingt tatsächlich wie ein Fluch. Alter, wie Frame Drop ich da habe. Ich muss das nochmal neu einstellen hier. Da ist jemand besessen. Regis sagte ja, der Ort sei verflucht. Kann kein Zufall sein. Ich muss mich umsehen. Das sind die Herbergs, die meine Grafiker da so schaffen machen. Machen wir aber die mal aus. Optionen. Grafik. Allgemein. Niedrig. So. Was für ein Schweinestall. Muss ihn gründlich durchsuchen. Vielleicht finde ich etwas Wichtspeichel. Der Wicht ist besessen. Ein echter Sammler. Okay. Alter, hier noch ein Löffel. Ein ganz normaler Löffel. Etwas angejahrt vielleicht. Der Löffel ist ein Meisterwerk. Der muss reichen Leuten gehört haben. Aufnehmen. Flecken. Ich habe seit Tagen okay. Armes Mädchen. Hat gemerkt, dass sie allmählich zum Monster wird und hat es aufgezeichnet. Oh. Jetzt ist meine Hand schon wieder am Einschlafen. Was ist das? Ein zerschlagener Spiegel.